Ganze 46 Kilo und 800.000 Euro kostet die funkelnde Robe von Designer Michael Cinko, in der Viktoria Swarovski ihrem liebsten Werner Mürz das Ja-Wort gibt. Das Brautkleid mit 500.000 Kristallen und einer 8 Meter langen Schleppe ist ein wahres Highlight und lässt die glückliche Braut erstrahlen. Vor 250 Gästen gibt sich das verliebte Pärchen am vergangenen Wochenende in Triest das Eheversprechen. Drei Tage feiern Viktoria Swarovski und ihr frischangetrauter Werner Mürz ihre Hochzeit, bevor es in die Flitterwochen nach Saint-Tropez geht, wo die beiden auf ihrer Yacht ihre Liebe genießen.